Es ist immer noch kein Stärke, du machst alles falsch, Miles. Wenn du jetzt weiter buddelst, kannst du noch alles wieder korrigieren. Was kann ich? Ah, Alter. Ja, wieso baust du da an? Das bist du gesehen! Ja, Nein, bitte, mach's nicht. Bitte, Doktor, bitte. Habe ich keine Pilze mehr, habe ich jetzt alle verschlissen. Schreib's nochmal. Schieber, di, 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 di. Sag mal, Du hast doch kannst mal eine Karotte, Kay, du Sauhund. Oh nein! Ja, ich bin da. Hallo. Colas. Ja. Hi. Hab grad den Creeper vor dem Haus gekillt. Cool. Du hast nicht so viele gewisse Karotte? Nein. Wieso willst du Häschen zusammen? Ja. Kann man Kilo Bunnies zusammen? Du Bunnies? Keine Ahnung. Das war hure praktisch. Dann hast du einfach ein Kilo Bunny. Das hätte jetzt Sinn gemacht, aber irgendwie nicht. Oh mein Gott, drei Zombies! Weißt du, wo ich grad bin? Miles? Chicken. Miles tut wie ein Mädchenname. Hä, was ist? Miles, wenn du sagst Miles, tut das wie ein Mädchenname. Ja, was ist los? Kann nicht kommen. Miles, weißt du auch grad, wie viel Meile, also wie lang eine Meile ist? Also 9 Meilen sind 14,4 Kilometer, das weiß ich. Okay. Ich hab gedacht, eine Meile ist so 800 Meter oder so oder. Nein, Kilometer sind kürzer. Ich meine 1,6 Kilometer. Ja, das kann gut Eine Meile ist 1,6 oder 1 und eine Seemeile ist 1,8 oder umgekehrt. Irgendwie so ist es gesehen. Ja. Okay. Aber ich kenne mich mit Meilen nicht aus und ich kann sie auch nicht einschätzen. Ah, kennt das nicht? Wenn einer sagt, ja, du bist 50 Meilen davon entfernt, kann ich mir einfach nicht vorstellen, okay, und wie weit ist das jetzt? Ich will es in Meter wissen, nicht in. Bitte alle wieder geschlafen gehen. Ja. Everybody to the sleeps night. Geht ins Nest. Geht ins Nest. Kurz. Ohne Scheiß, du seilst dich schon wieder, ich bin von der Decke runtergefallen. Ich glaub's In nicht. deinem echten Zimmer oder in Minecraft? In meinem echten Zimmer. Ja, bei mir ist. Ey, In Minecraft seilt sich immer wieder eine Spinne. In 8. Zimmer seilt sich immer wieder eine Spinne von der Decke. Okay, gut. Ja. Guten Morgen. Die dreckige kleine Spinne, Mann. Hast du deine Mutter zerquetscht, du Hure. Es ist nicht nett, Maxi. Ist mir egal, die Fotze an ihre Zähne drückt. Auch wenn ich sag, da wenn die Großvater da auch noch wenn der Großvater sich da auch noch abseilt, der hat macht das Gleiche mit dem auch noch. Und furzt ins Gesicht. Tu es nicht! Doch, Nein! doch, Nein! doch. Nein! Doch. Okay. Bitte, bitte. Wir machen einen Wettbewerb, wer am besten wie ein Einhorn tönt. Nein. Wüsstet ihr beide, wo meine Farm ist? Also wo die Ja. neue große Farm ist? Hallo. Meine was Farm ist? Nein, wo die neue große Farm ist. Keine Ahnung. Okay. And you're ready to the sleep. Hey, who the Storm? So geht's nicht weiter, da geh raus! Da kannst du nicht rein. So, Alter. Friss Schaufel. Nur das. Ja, stopp. Meins, es ist Stopp jetzt. Es ist Stopp jetzt. Ja, also ich muss aufhören. Ja, okay, dann. Sie Sag muss ich- warte, ich will noch einmal fangen. Es ist Stopp jetzt. Meinst du jetzt auch bitte auf? Ja? Ja. Jetzt du bist. Du Du bist. Du bist, du bist. Du bist. Du bist. Ah! Alles. Nein! Du bist, Du bist. du bist. Nein, du, ich hab dich Zurückhetzen zählt nicht. Doch, Nein. natürlich. Aber ich habe dich Ah. sowieso als zuletzt berührt. Hey, warum macht die keinen Nein. Du hast mich nicht getroffen. Ha, Ah. jetzt. Wo ist er? Wo ist er? Bitte, Doktor. Du bist. Ah! Ihr böses Gesichter. Hetz! Nein, ich kann nicht mehr rennen! Okay, Ah. ich bin aus. Nein! Egal. Was? Dann gehe ich noch schnell zurück in mein Hausli. Aha. Ey, wer hat das kaputt gemacht? Du. Wer ist das hier, du Behinderte? Hetz, hetz, hetz. Ja, hetz. ist gut. Ah. So. Hetz. Jetzt. Arsch. Verpiss dich aus meinem Haus. Okay, dann sehen wir uns mal an nächste Woche, oder wie es auch kommt. Hetz, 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 hetz. Tschüss. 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 Ciao. Ciao. Also, Hallo und herzlich willkommen zu einem Unbaguette oui. Let's Play. Genau. Komm, gang drauf. Wenn jetzt irgendjemand im Kommentar schreibt Baguette, dann ist ja nicht toll. Da kommt Miles Ja, mir ja, dann komme ich und schlag genau. Mir ist keine gute Konter eingefallen, also pff, egal. Jo. Und was haben wir wollen machen? Genau, wir haben gesagt, wir gehen in eine Mine. Yes, Gut yes. Diamanten suchen. Maxi hat nichts davon mitbekommen. Und Wenn es wir ist uns diesmal nicht Dias scheißegal. finden, wenn wir nicht diesmal nicht Dias finden, dann ist das schlecht. Ja. Ich mach Mit dir mal. Karotte? Schon wieder ist mir kein gutes Beispiel eingefallen. Nehmen wir einfach, es ist schlecht. Mit dir Karotte? Essen? Nein. Ich nehme gern Essen. Nein, Ich nehm Karotte, meine ich. nein, Karotte für Dings. Boah, In, du Dings. dummes Siech. Also, Lass mich halt, ich hab nur noch 5 Herzen. Ja, selber schuld. Was machst du für einen Ich hab nur noch Gacki? Hälfte Leben. Ich wollte dich wollen begrüßen, Mann. Was meinst du, wie ich mich fühle, wenn ich die Scheibe kaputt mache? Frag mal den Maxi. Eben, Maxi, schau, wie er jetzt reagiert. Spaß. Schau, ist alles noch ganz in Schweiz gewesen. Wie viel Herzen hast du noch? Du Grusige, du Schwab, du Ganz. 5. Warte nur noch ein halbes. Ich troll dich voll, Alter. Warte, nein, gib mir Essen. Ich hab keins. Okay, bevor wir in die Mine gehen, holen wir uns Essen. Ne? Was sagen die da dazu? Ah, warte, ich habe noch mega viel Pilzsuppen-Nachschub. Egal, trotzdem, danke fürs Brot. Ah, nein. Hast du mir auch ein bisschen Essen, Maxi? Ich bin. Gib mir gute Herren. Ach so, ist das Dings gewesen, Maxi? Nein. Was? Hast du noch Oh, mehr nee, Essen, Maxi? Ja, aber Ich hab noch, warte, easy, ich hab noch. Aber easy. Ah, das. Warte, komm da. Ich bin viel toller als Maxi, komm bei mir deine Pizza holen. Was? Pizza. Pizza ist lecker. Ich mag Pizza. Also komm da. Das ist nicht Pizza, aber egal. Merci. So. Okay. Also erzähl uns von deiner leckeren Pizza, Maxi. Die war scheiße, sie war kalt, hässlich, klein und überteuert. Okay. Haben das zahlt? Wir hätten müssen, ja okay, wir hätten einfach können auch so aus dem Laden rauslaufen, dann hätte ich es nicht Du bemerkt. hättest Oder wir hätten auch können du sagen, wir hätten nichts gehabt. Ja, du Und er hättest hätte können es nicht sagen, bemerkt. du hättest können sagen, das ist Vergewaltigung von der Geschmackszelle. Ja. Das Wir hätten heißt auch können Nerven. einfach 2 Franken auf den Tisch legen können und hätten können sagen, ja, das ist die Mir ist Latte, das wert nicht wert. essen. Hey, ihr lauft einfach im Kreis. 2 Wenn wir Franken auf den schnell Tisch, was Essen ich holen. kauf den Laden ab. Komm, wir holen schnell noch mehr Essen. Irgendwann hat sicher Säue rumlaufen. Okay, Nein, wir sorry, brauchen sie für Alter. Farben, ich hab Brot. Komm, wir gehen Ich mal hab doch schlafen. Brot. Jo, wie viel? 4. Jo, eben. Jo, lenkt für mich. Jo, eben. Ja, was Was ist das? eben? Mehr. Aber Ja, Pech. du grusig ist Scheissdreck. Doch, ich hab den doch gehabt. Hä? Er hat aber einfach Eisenstab. Ich hab ganz viel Eisen. Eisenstab? Ja, ich hab gemeint, ich hätte welche gemacht. Das Was läuft. sind Eisenstab? Ja, Gitter, halt, Eisengitter. Aha. Ah, Miles, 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 komm Hast mal. du? Wo bist du? Ich zeig dir, wo Essen ist, komm. Okay. Du jetzt Kannst hier du nur nicht auf zu China Bau. oder so? Wahrscheinlich. Ich kann Ach, einfach was, schnell das go braucht nicht. Essen sammeln. Okay, China ist ungenießbar, stimmt. Was? Aber wenn er ein Lebensmittel war. Was? Egal. Komm einfach mit, Miles. Okay. Egal ob's Hase. Folge mir. Ja, komm her, oh ja, bitte, bitte folge Ja, mir. bitte, Oh. Dr. Okay, ich weiß, dass Oh, Hasen ja. sehr gibt in Gumpen sind, aber kommen die einfach so auf den Baum rauf? Bitte folg mir. Da hat's Es ist Farm. das Baumha es ist ein Baumhaus. Akzeptier's. Schau da, Farm. Miles, da. Oh, es ist so toll aus. Alter. Scheiße, Mann. Ist Wortwörtlich. gar nicht fertig. Du ist Was keine denkst du? Sau. Du hast keine Sau. Also du hast Essen. Wenn du Essen brauchst, du kommst hierher. Okay, ich komm. Ja, so. Ich habe mir jetzt Brot gemacht. Ich brauche deine Essen nicht, Mann. Ich habe selber von dir bekommen, aber egal, ist die nächste Folge gewesen, das ist Geschichte. Du habe das kaputt gemacht. Oh Scheiße, ich kann nicht wählen. Miles, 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 setz das wieder an. Setz das wieder Aber an. easy, easy, Okay, ich habe easy. genau etwas bekommen. Ey, wer von euch braucht Eisen für Eisenspitzhacke? Ich? Ich habe Okay. mega viel. Ich kann dir 8 geben, Maxi. Nein, wahrscheinlich gibt er 9, dann längt's gerade für 3. Du Miles, bist so ein Saboteur, Mann. Miles. Ja? Hey, Geh in dein Leute. Wasser. Hey, Geh in Leute. dein Wasser. Geh in dein Wasser. Geh in dein Wasser. Bleib auf Gib der dem heiligen Wasser, gib dem Wassermelone. Wo sind ihr? Bleib drauf, Alter. Wo sind ihr? Der Wasser, Mann. Wo sind ihr? Der Wasser. Warte, warte, ich muss meine Maus noch einstecken. Wo Damit ich sind spiele. ihr, Mann? Bei Max zu seiner Farm. Alter, du grusige Hure Scheissdrecksbier. Alter, ich hab doch gesagt, ich muss mein Dings einstecken. Was Maxi in seiner Farm? Wir sind überhaupt nie. Hey, doch, auf meiner Farm. Nein, sind ihr nicht. Doch. Nein, Doch. ihr sind da hintere gerannt. Ja, eben. Ah, sag das doch. Du hast unsere Farm. Ey, denkt an die erste Folge, wir haben uns überhaupt nicht reingeschwätzt. Also, ey, Maxi, komm da. Was haben wir? Schwör, Dreckige. Das ist Schwör, Alter, was ist das? Okay, also Dias. Okay. Das? Hättest du Also- noch Brot für mich übrig? Guck in meine. Ich hatte Ich hab 3G. zwei, ich hab zwei. Ja, Okay. dann Komm zu mir. Maxi, sein Brot ist nicht lecker, nur mein Meins ist lecker. Okay, geh mal. Schau mich an, wenn ich mit der rede. Hey, Danke. Ja, egal, es ist von beiden Brot bekommen. Jetzt kannst du es als Deo verwenden, nachdem du es hervorgerückt hast. Nein, ich bin nicht Jesus. Gino Ah. brach das Brot und Okay, verteilte stimmt. seinen Namen. Nur ich darf das. Du bist nicht Jesus, der Marc ist Ey, Jesus. ey, Kopf, Dummy. Ah, okay. Verdammt. Hey, warte, warte mal, hey, ich hab da etwas gesehen, ja, schau da, ein Weizen mitgenommen, oder? Hey, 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 hey. Was Miles, Miles, Miles. Wem gehört Ja? die Pilzsuppe? Wem gehört die Pilzsuppe? Mir? Also komm. Ah, da, ah, da, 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 da. Ah, da. Do, Miles, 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 Miles. Was? Oh, nimm das. Hey, ich gebe euch einen Vorschlag. Wir warten bis morgen, bevor wir abends in die Mine gehen. Okay, abgeschlafen. Nein, Ah, okay. ich muss dann zuerst noch Brot machen. Ich hab jetzt gemeint, du meinst, morgen am Morgen die wir LP Gib mir die aufnehmen. restlichen Sachen. Nein! So. Was? Da. Wie macht man das? Control und dann. Ah ja, super. Oh, du Grüßling, was ist so ein Baby-Zombie, Alter? Ich hab gesagt, heutige Jugend ist verrohlicht, Mann. Und jetzt Scheiße, Mann. Sie haben meine Jays kaputt gemacht, glaube ich. Was ist ein Chase? Jay, ah nein, mein geile, Doch, Chase. ja. Hä, was ist ein Scheiße, Chase? Mann, meine Snapback ist weg. Was Nein, ist ein Chase? Jays. Jordans, weißt du? Ja. Chase Amahi. Okay, nein. You know it! Genau das. So. Ich schieße jetzt auf Entwicklungsländer und. Ha, ja, ich hab gesagt, ich schieße auf Entwicklungsländer. So, komm, jetzt mach. Gut, egal. Mal kurz. Jetzt verpiss dich aus meinem Haus raus, Maxi. Ich war nicht in dem Haus. Gang! Moment, ich muss mir Gang, geh schlafen. neue Snapback noch anziehen. So. Und mein alte Snapback ist nicht mehr modern, Mann. So. So, also ich schieße auf Entwicklungsländer Du und wirst gekickt, Maxi, So. wenn du zu viel spammst. Ich bin gekickt, ich bin gekickt, ich bin gekickt. Ah nein, es ist morgen. Ich habe es noch nicht geschafft, gekickt zu werden. Ihr sind alle Luschen und der Maxi hat's geschafft. Wieso? Alter, Alter, Weißt was bist du du für ein dummes Kind? Du bist ein dummer Kind, du redest mit uns beiden und sagst, was sind dir für Ja, eben, das ist. Geschafft, ja. Kennst du Ironie? Welche Ironie ist Schlussred, Alter? Komm, können wir nicht meinen runter? Unsere. Komm ja. Wahrscheinlich. F3. F3! Warte, komm, wir machen gerade mal die andere Richtung, wo ich angefangen habe gegangen. Okay. Weißt du, an ganz andere Art wird er den neuen Glück suchen. Alter, kannst du bitte so machen, dass es ein Stegen ist? Miles. Ja, klar. Es ist kein Stegen. Ja, chill, ich kann sogar wollen oben wegmachen. Ich hab noch meinen Spitzhack in der Hand gehabt. Kopf, Oh, kannst du was grad- sind die denn da? Hast du mir gerade noch eine übrig? Meine ist kurz Nein. vor kaputt gegangen. Es ist immer noch kein Stegen, du machst alles falsch, Miles. Wenn du jetzt weiter buddelst, kannst du nachher alles wieder korrigieren. Was kannst du? Ah, Alter. Ja, wieso baust du da an? Das bist du gesehen! Scheint's. Okay. Alter! Oh! Was Mann, macht das ihr? macht weh, Miles! Ja, pff. Ich Du bist sag doch dir, jetzt alle weißt du, noch Miles, bei ich sag dir, lueg, ich hab dir gesagt, ey, du machst es falsch. Und du so, jo, ich tu's nachher da oben noch abbauen. Ich habe noch keine Spitzhacke gesagt. Ich hab zuerst gedacht, okay, Miles, lueg, ich sag mal nichts wegen Spitzhacke, weil du brauchst Alter, ja look, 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 look. ansetzen. Ich hab grad noch nicht meine Spitzhacke in der Hand. Hey, schau mal, was ich gefunden habe. Look, los mir zu. Jo, ist mir egal. Los mir zu. Ich hab die Spitzhacke noch in der Hand, weil ich noch mit Erde wollte abbauen. Meine Spitzhacke ja nicht wollte verschwenden. Also, habe ich sie deswegen nicht in der Hand gehabt. Muss ich jetzt nicht sagen, weil Bist du behindert? Wer? Schieß weg, Alter, das, nein. Wer? Weil es Fighting wie da ist. Scheiße. Was ich Alter, hätte Miles. gesagt. Miles. Alter, ohne Scheiße, ich hab elle grad Miles. holen, Maxi, du Miles. bist im Krieg Scheiß, gelaufen. ohne Scheiß, Miles. Gino hat's gesehen. Gino hat's gesehen, ohne Spaß jetzt. Miles. Ohne Scheiß, Maxi, ich Miles. schwör's. Was? Miles. Ich sag Was? dir, wenn. Ich. Warte, ich hab ein paar Sachen aufgehoben, du. Hey Junge, bist du behindert? Alter, du bist so ein Nuttensohn! Ohne Scheiß, ich hab doch Alter. gesagt, ich hab versehen gewesen. Scheiß. Ich hab Das Dreck- Alter, was machst du, Ich hab alles Maxi? gegeben. Was soll der Scheiß? Sieg Level. Du bist in mir vorne reingelaufen. Hey, du gesehen, damit ich mich dort anbaue? Nein, gesehen der Ich hab nicht. genau auf Kohle geguckt, ich hab nicht gesehen, dass ich will Kohle abbauen, Alter. Alter, ey, nein. 30 Level. Jetzt einfach wieder weg. Nein, das ist meine Mutter, die gesagt hat. Ja, so. Mein Gott, ey. Alter Maxi, du weißt schon, dass du dich gerade über deine eigene Dummheit aufregst. Hallo, ey. Ich hab dort mich über die Lava gebaut, weil ich wollte die Lava haben. Aber nein, Miles kommt und Weißt du, ich akzeptiere es, wenn du hässig bist oder so. Es war versehen gewesen, aber du, deswegen musst du mich nicht gerade killen, Alter. Ey, ich hab Genau, du hast genau gewusst, das ist alles aus Versehen gewesen. Was sind meine Sachen? Hate. Einfach weg jetzt. Was? Einfach Art Level. Du hättest auch darüber können reden. Ich hätte auch irgendwie können, keine Ahnung. Ich hätte das Ja, Level können erfahren Trotzdem oder so. sind einfach 30 Level weg. Für immer. Jo, schön, aber trotzdem. Es Es bringt auch nichts, wenn du mich dafür killst. Look. Jetzt bist du schon wieder da. Hast du Sachen von mir aufgehoben, oder was? Ey, es sind Ich alles, hab es ist jetzt alles die drunter. Brustplatte, gell? Hey, du musst meine Schuhe noch geben. Du hast meine Schuhe noch. Messi. Die Brustplatte ist auch dort. Alter, ohne Scheiß. Da steht die Brustplatte. Hä? Da steht die Brustplatte. Nein. Oh, das. Ich Wenn, kann nicht Ey, vorstellen. was das ist? ist auch nicht besser. Was Was? ist, Maxi? Hör auf! Alter, Du hast Nimm mich doch auch die getötet. Brustplatte. Einfach Doch, so hast du mich getötet. Nein, ich kann nicht einfach so. Nein, gar nicht. Ja, ich kann nicht einfach so. Warum hast du gemacht? Weil du mich aufgeregt hast. Mit was? Du bist im Miles vorne dran gelaufen und dann killst du ihn noch und das macht mir hässig. Du kannst davon ausgehen, dass es mir hässig macht. Ich rede die ganze Zeit darüber, dass ich die Dummheit von den Menschen nicht aushalte. Auch wenn ich selber manchmal dumme Sachen sag. Aber ich Ja, sag, aber ich weißt will jetzt- wenigstens ja, sag ich sag und ich. mach nicht. Und ich habe Diamanten gefunden. Scheiße, du bist am Arsch, Maxi! Wieso? Was? Dias, wo Dias? Alter? Oh, Was ist? nein, du bist doch dumm! Oh fuck! Was ist? Wo bist du? Ja, no, Hey, lol. Wieso ist da ein Dia? Wieso ist da Lava runtergeflossen? Ah, geil, ist gefarmt. Ja, ich habe es gefunden. Hä, was war? Ja, egal, vergiss es. Hey, Warte, nice. ich doch Ja, mal. da kommt einfach so Lava, einfach so Lava kommt da gegangen durch ab. Ich hatte die Schüsse, die Schilder. Egal, warte, das ist meine Nummer. Alter, was? Look, du bist genauso ein. Jo, ich beschwer mich nicht über Ja, du bist perfekt. Du hast easy eben geholt, das ist Spaß gewesen. Komm. Du, komm. Warte, Ich bin das nicht ist Redstone, perfekt. Redstone. Aber ich Du sag, machst aber so. du kannst froh sein, dass ich zuerst sag, bevor ich zuschlage. Außer vorher, aber das ist ja egal. Ja, aber ist jetzt auch Also bis morgen und nächste Woche noch wieder kurz. Tschüss!